Sehr geehrte Damen und Herren, heute gedenken wir den Opfern des Nationalsozialismus. Die Erinnerung, wohin Ausgrenzung, Hass und völkische Ideologie führen können, ist zeitlos wichtig. Erinnerung ist unverzichtbarer Bestandteil unseres Wertekompasses. Die rassistischen Morde von Hanau und der Mord an Dr. Walter Lübcke haben uns gezeigt, dass wir bei der Verteidigung unserer Demokratie gegen Rassismus mehr und größere Anstrengungen brauchen. Aktuell haben uns die Gewalt und die Todesfälle im US-Kapitol vor Augen geführt, wie verletzlich Demokratie sein kann. Leider können wir uns heute nicht gemeinsam an einem Ort an die Opfer des Nationalsozialismus erinnern. Umso mehr gilt mein Dank allen Opferverbänden. Ihre Unterstützung hat uns dieses digitale Gedenken überhaupt ermöglicht. Ganz besonderen Dank gilt den Zeugen des Jehovas, deren Verfolgung während der NS-Zeit dieses Jahr im Mittelpunkt des Gedenktags steht. Danke, dass Sie uns begleiten. Sehr geehrte Frau Präsidentin Aras, sehr geehrte Damen und Herren. Während der Corona-Pandemie mussten wir mitverfolgen, dass Verschwörungsideologien bis heute einen Nährboden finden. Umso wichtiger ist die Erinnerung, wohin solche Denken führen kann. Daher möchte ich in Vertretung der beteiligten Opferverbände und als Vorstand der israelitischen Religionsgemeinschaft Baden alle Beteiligten herzlich danken, dass wir trotz der aktuellen Umstände eine würdiges und digitales Erinnerung an die Opfer des Nationalsozialismus zusammen geschaffen haben. Vielen Dank. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Gäste, herzlich willkommen im Haus des Landtags. Genauer gesagt im Plenarsaal des Landtags von Baden-Württemberg am Tag des Gedenkens an die Opfer des Nationalsozialismus. In diesem jetzt leeren Saal wären wir unter normalen Umständen für die landesweit zentrale Gedenkfeier zusammengekommen. Das letzte Jahr hat uns alle jedoch vor neue Herausforderungen gestellt. Dies betraf und betrifft jeden unserer Lebensbereiche. Neben unserem sozialen und wirtschaftlichen Leben ist auch die Kultur und damit die Erinnerungskultur von den Folgen der Pandemie betroffen. Museen und Gedenkstätten, die an das Leben vor und an die Verfolgung während des Nationalsozialismus erinnern, sind aktuell geschlossen. Gerade deswegen ist es dem Landtag von Baden-Württemberg so wichtig, an die Opfer der NS-Diktatur zu erinnern und ihnen ein ehrendes Andenken zu bewahren. Bundespräsident Roman Herzog hat 1996 diesen Gedenktag bundesweit festgelegt. Seitdem erinnert der Landtag am 27. Januar, dem Tag der Befreiung des deutschen Konzentrations- und Vernichtungslagers Auschwitz-Birkenau, an die Verfolgung der Millionen von Menschen zwischen 1933 und 1945. Dank der Unterstützung aller Beteiligten und insbesondere der Opferverbände war es uns möglich, die folgenden Beiträge, die an den unterschiedlichsten Orten entstanden sind, zu einem würdigen Erinnern an alle Verfolgten des Nationalsozialismus zu vereinen. Vielen Dank, dass Sie uns dabei begleiten.
Liebe Gäste, ich begrüße Sie herzlich aus dem Landtag von Baden-Württemberg. Normalerweise säßen Sie und ich jetzt gemeinsam im Plenarsaal und wir würden den Musikern applaudieren. Der diesjährige Tag zur Erinnerung an die Opfer des Nationalsozialismus ist anders. Aufgrund der Regeln zur Bekämpfung der Corona-Pandemie sind wir an verschiedenen Orten. Aber unsere Gedanken sind gemeinsam bei denjenigen, die dem Terror der NS-Herrschaft zum Opfer fielen. Bei denjenigen, denen die menschenverachtende völkische Ideologie die Menschenwürde absprach, weil sie eine andere Herkunft hatten, anders glaubten, lebten, dachten oder liebten. Unsere Gedanken sind bei denjenigen, die sich wehrten gegen den Zivilisationsbruch der Täter und der Mitläufer. Ich möchte Ihnen dazu die Geschichte von Anna Denz erzählen. Oder besser gesagt, ich bitte Sie, sich in ihr Leben hinein zu versetzen. In das Leben einer Schülerin im badischen Lörrach, Mitte der 30er Jahre. Stellen Sie sich vor, Sie wären damals zur Schule gegangen. Hätten Sie sich als Einzige oder Einziger Ihrer Klasse geweigert, der Hitlerjugend oder dem Bund Deutscher Mädel beizutreten? Hätten Sie die Hakenkreuzfahne zum Schulappell ignoriert? Hätten Sie sich im Alltag geweigert, den Hitlergruß auszusprechen? All das unter der Gefahr, dass der Staat Ihnen Mutter und Vater nimmt und Sie weit weg vom Elternhaus in eine Umerziehung zwingt. Wir können uns heute nur schwer den Druck vorstellen, der auf einer 15-Jährigen im Jahr 1938 lastete, die sich dem Nationalsozialismus nicht beugen wollte. Wir können heute nur schwer die Gefahr nachfühlen, der sich Anna und ihre Eltern durch den Schmuggel verbotener Schriften aussetzten. Wir können uns nur schwer ausmalen, wie viel Kraft eine Jugendliche brauchte, um nach Auflegen des Schmuggels ein Verhör durch die Gestapo durchzustehen. Ein Verhör, bei dem mehrere Beamte durch Drohung mit dem KZ belastende Aussagen erpressen wollten. Anna Denz hatte den Mut, sich zu widersetzen. Sie schöpfte die Kraft dafür aus ihrem Glauben. Anna Denz und ihre Eltern waren Zeugen Jehovas. Ihre Glaubensgemeinschaft hat den Nationalsozialismus konsequent abgelehnt. Die NS-Ideologie interpretierten die Zeugen Jehovas als eine, Zitat, Herrschaft des Teufels auf Erden. Ihre grundsätzliche Distanz gegenüber weltlicher Macht, vor allem aber ihr Postulat von der Gleichheit aller Menschen und ihr Pazifismus waren mit der Nazidiktatur nicht vereinbar. Sehr viele der etwa 25.000 Zeugen Jehovas im damaligen Deutschen Reich saßen daher, zumindest zeitweise, aufgrund ihres Glaubens in Haft. Auch die Eltern von Anna Denz wurden in Konzentrationslager deportiert, gekennzeichnet durch einen lila Winkel. Unser heutiger Gedenktag erinnert an ihr Schicksal und das ihrer Glaubensgeschwister. An der Organisation unseres Gedenktags sind Vertreterinnen und Vertreter aller Opfergruppen beteiligt. Jedes Gedenken bereiten wir gemeinsam vor. Immer denken wir dabei an alle Opfer des Nationalsozialismus. Wir stellen aber jedes Jahr eine Opfergruppe in den Mittelpunkt unseres gemeinsamen Erinnerns. Ich danke allen Beteiligten für diese Zusammenarbeit, namentlich den israelitischen Religionsgemeinschaften Württemberg und Baden, dem Landesverband der Sinti und Roma, dem Verein Weißenburg e.V.,
dem Verein der Verfolgten des Naziregimes, dem Bund derjenigen in Deutschland. Und dieses Jahr besonders der Glaubensgemeinschaft der Zeugen Jehovas. Als ihr Vertreter wird Herr Sulupina zu uns sprechen. Außerdem zeigen wir einen Film von Mara und Finn Kemper aus Ditzingen, die eine Zeitzeugin besucht und interviewt haben. Dass wir eine Gruppe besonders in den Blick nehmen, lenkt unsere Aufmerksamkeit nicht nur auf deren Geschichte und Geschichten, sondern auch auf die Frage, ob und wie wir uns an sie erinnern. Diese zweite Geschichte, die Geschichte der Aufarbeitung, ist ein Reifeprozess unserer Demokratie. Von Verdrängen und Verschweigen hin zu offensiver Auseinandersetzung. Dieser Prozess ist nach wie vor nicht abgeschlossen. Ich erinnere mich gut an den Gedenktag vor 2 Jahren. Damals standen Homosexuelle im Fokus. Joachim Stein als Vertreter der Opfergruppe verwies in seiner Ansprache auf eine Untersuchung aktueller Schulbücher in Baden-Württemberg. Im Geschichtsbuch wird der Holocaust ausführlich behandelt. Zu nahezu allen Opfergruppen erzählt es persönliche Verfolgungsgeschichten, um den Schülerinnen und Schülern deren Schicksal nahezubringen. Die 2 Opfergruppen, bei denen nichts hinterlegt ist, sind Homosexuelle und Zeugen Jehovas. Noch 2016, in diesem Jahr, trat der aktuelle Bildungsplan in Kraft, klafften bei den Schulbuchverlagen und dem zuständigen Kultusministerium Lücken. Unser Gedenktag vor 2 Jahren hat einen Impuls gesetzt, diese blinden Flecken auszuleuchten. Das Wissenschaftsministerium hat inzwischen Mittel bereitgestellt für weitere Forschung, konkret zu lesbischen Lebenswelten im deutschen Südwesten von den 1920er bis in die 60er Jahre. Vom heutigen Gedenktag erhoffe ich mir einen vergleichbaren Impuls. Die Verfolgungsgeschichte der Zeugen Jehovas ist zwar recht gut dokumentiert, Sie werden es anhand des folgenden Fachvortrags von Herrn Dr. Hesse feststellen, aber sie ist nur schwach im öffentlichen Bewusstsein verankert. Die Geschichte von Anna Denz findet sich in der wissenschaftlichen Fachpublikation, nicht aber in Unterrichtsmaterialien. Offenbar fällt es uns als Gesellschaft nicht leicht, die Verfolgungsgeschichte der Zeugen Jehovas vorbehaltslos anzunehmen. Sie anzunehmen, ungeachtet der Kontroversen um manche Haltung der Glaubensgemeinschaft. Ich meine, Gedenken heißt, das große Bild in den Blick zu nehmen. Machen wir uns bewusst, wie Geschichte unser Heute prägt und welche Rolle die Verfolgung, auch der Zeugen Jehovas, dabei spielt. Die Werte und Normen unseres Grundgesetzes sind in vielerlei Hinsicht historische Lehren aus dem Zivilisationsbruch der Nazis. Unsere Verfassung ist ein in Artikel gegossenes Nie wieder. Sie garantiert in Artikel 4 eine weitgehende Religionsfreiheit. Und das meint alle Glaubensgemeinschaften, solange sie nicht andere von der Verfassung geschützte Werte angreifen. Der Staat ist heute zu einer fördernden Neutralität gegenüber der Religionsausübung der Bürgerinnen und Bürger verpflichtet. Das ist auch eine Folge der Verfolgung von Gläubigen durch die Nazis, die auf christlicher Seite die Zeugen Jehovas mit am härtesten traf. Ein weiterer Grund für ihre Verfolgung war ihre konsequente Ablehnung von Krieg. Unsere Verfassung schreibt heute fest, niemand darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden. Das ist das Erbe der Menschen, die aufgrund ihrer Gewissensentscheidung von den Nazis als sogenannte Wehrkraftzersetzer hingerichtet wurden. Sehr viele davon waren Zeugen Jehovas. Wenn wir unsere Grundwerte und die Prinzipien unseres Rechtsstaates verstehen und stärken wollen,
müssen wir uns dieses Erbe bewusst machen. Dazu müssen wir die Geschichten der Opfer erzählen. Die Mutter von Anna Denz starb im Konzentrationslager Ravensbrück, entkräftet und krank nach einem Hunger- und Dunkelarrest. Sie hatte sich geweigert, Ausrüstung für die Wehrmacht herzustellen. Der Vater von Anna Denz wurde im KZ Mauthausen mit einer Spritze ins Herz ermordet, nach Menschenversuchen mit dem Tuberkuloseerreger. Anna Denz hat überlebt. Für den Fall der Fälle hatten ihre Eltern nicht allein auf Gott vertraut, sondern auch auf ihre Gemeinschaft. Nachdem Mutter und Vater verhaftet waren, verhalf ein Glaubensbruder Anna zur Flucht in die Schweiz. Die dortigen Zeugen Jehovas kümmerten sich um ihr Wohlergehen und halfen bei der späteren Emigration in die Vereinigten Staaten. Das Trauma des Verlustes der Eltern und ein jahrelanger Rechtsstreit um Wiedergutmachung nach dem Krieg haben Anna Denz nicht abgehalten, ein erfülltes Leben zu führen. Viele Zeugen Jehovas sahen sich nicht als Opfer des NS-Regimes, sondern sie betrachteten sich als Sieger in der offensiv geführten Auseinandersetzung mit dem Nationalsozialismus. Und in dieser Haltung können sie uns heute Vorbild sein für die Auseinandersetzung mit Hass, Ausgrenzung und der Gefahr rechtsextremer Gewalt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Im Anschluss an Frau Landtagspräsidentin Muhterem Aras wird sich nun Herr Slupina mit einem Grußwort an uns richten. Herr Slupina ist Leiter der Öffentlichkeitsarbeit der Zeugen Jehovas in Zentraleuropa und spricht heute stellvertretend für die Glaubensgemeinschaft, an deren Verfolgung durch das NS-Regime wir an diesem heutigen Tag besonders erinnern. Sehr geehrte Frau Präsidentin, sehr geehrte Damen und Herren Abgeordnete, meine sehr geehrten Damen und Herren. In Zeiten von Corona kann das Gedenken an die Opfer des nationalsozialistischen Unrechtsregimes leicht zur Nebensächlichkeit verblassen. Dass es dennoch stattfindet, wenn auch nicht physisch, sondern virtuell, ist ein sicheres Zeichen gegen das Vergessen. Und das ist auch notwendig, denn manche sehen in Verbindung mit der Corona-Krise eine Tendenz der Relativierung des Holocaust. Meine Damen und Herren, es ist das besondere Verdienst des Landtags von Baden-Württemberg, dass jährlich für die Programmgestaltung der Gedenkstunde auch die Opfergruppen, Gedenkstätten und andere Institutionen und wie wir das später diesmal auch sehen werden, ganz besonders auch junge Leute mit eingebunden werden. Das ist, wie ich meine, einmalig in der Gedenkkultur in Deutschland. Mit der Befreiung der deutschen Konzentrations- und Vernichtungslager wurde die Monstrosität der NS-Verbrechen offenbar und es begann die Aufklärung über den Holocaust. Die gesellschaftliche Auseinandersetzung mit den Verbrechen von bisher ungekanntem Ausmaß erfolgte in Deutschland jedoch erst sehr viel später. Auschwitz wird oft als Metapher für das personifizierte Böse gebraucht. Auschwitz, meine Damen und Herren, ist aber keine Metapher. Auschwitz war sehr fürchterlich und war real. Um der grauenvollen, lebensbedrohlichen Realität des KZ-Alltags ein Stück weit zu trotzen und seine geschundenen Mithäftlinge zum Durchhalten zu ermuntern und anzuspornen, komponierte der Konzertpianist Erich Frost die eingangs gespielte Melodie 1942 im KZ Sachsenhausen. Anschließend versah er sie mit Text zu den einzelnen Liedstrophen. In dem jetzt eingespielten Interview erzählt Erich Frost persönlich und wie ich meine auch ganz anschaulich die Entstehungsgeschichte seiner Komposition. Es drängte mich schon immer mal etwas zu komponieren.
Nun hatten wir ja, wie allgemein bekannt ist, die allerschwerste Arbeit und das schwerste Los, was es gab. Uns plagte beständig der Hunger. Die Arbeit ging weit über unsere Kräfte und auch sonst die Schikanen im Lager. Die waren oft unerträglich. Und ich suchte auf irgendeine Weise, die Brüder etwas aufzumuntern. Sie waren es an und für sich von mir gewöhnt. Und ich kann sagen, dass wir dort eine so schöne Einheit hatten in Sachsenhausen, dass es mich einfach drängte, schreib doch mal ein Lied, komponiere mal ein Lied, was wir unter uns singen, wodurch wir uns gegenseitig erbauen können. Kurz, wir marschierten jeden Tag morgens an eine Arbeitsstätte in Oranienburg. Dort wurde eine Kläranlage gebaut und ich war einem Kommando von lauter Brüdern zugeteilt. 40 Mann ungefähr marschierten wir dann natürlich unter SS-Bewachung aus unserem Lager an diese Arbeitsstätte. Und bei diesem Marschtritt, da ging es mir hin und her und hin und her und bum, bam, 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 bam. Und so formte sich so langsam eine Melodie. So entstand zunächst mal die Musik. Nun galt es aber, wie einige Verse, ohne sie schreiben zu können, ins Lager zu bringen. Und da habe ich ein paar Brüder, die habe ich vertraut gemacht. Dem einen habe ich den ersten Vers mitgeteilt, so lange, bis er auswendig konnte. Sei es auf dem Marsch oder bei der Arbeit, mit dem Schubkarren hin und her gefahren. Dem anderen habe ich den zweiten Vers mitgeteilt, wieder einem den dritten und wieder einem den vierten. Am Abend habe ich sie ausgefacht und da brachte jeder seinen Vers an. Und so konnte das Lied entstehen. Wenn wir nun morgens so schon halb ausgenerchelt hinauszogen, 40 Mann hoch durch die Straßen Oranienburgs gingen und einer fing ganz ruhig im Marschtritt diese Melodie zu summen an, das durchzuckte die ganze Kolonne. Und wir mussten an uns halten, dass wir nicht laut ausbrachen, das Lied zu singen. Und das wäre natürlich gefährlich gewesen. Man hätte uns wahrscheinlich sofort wieder zurück ins Lager geführt und dann irgendwie einer schweren Strafe unterzogen. Das Lied wurde unter Lebensgefahr aus dem Lager geschmuggelt und gelangte über die Schweiz in das Hauptbüro der Zeugen Jehovas in den USA. Es ist heute noch Bestandteil des Gesangbuches zu den Gottesdiensten. Der Zeuge Jehovas Erich Frost überlebte die harten Bedingungen in einem Emslandlager, dann im KZ Sachsenhausen und anschließend in einem Außenlager auf der britischen Insel Alderney. Er verstarb 1987, 87-jährig. Den Abschluss dieser heutigen Veranstaltung bildet das gleiche Musikstück, das die Veranstaltung eingeleitet hat, diesmal in einer Chorversion mit den Liedtexten dazu. Man findet eine ausführliche Beschreibung zu dem Lied und dem Komponisten auf der Website des United States Holocaust Memorial Museum in Washington, D.C. unter dem Titel Music of the Holocaust – Highlights from the Collection. Gleichzeitig zu dem Abschlusslied werden die Fotos von 14 Zeuginnen und Zeugen Jehovas eingeblendet, die in einem Konzentrationslager getötet wurden. Ein Großteil von ihnen stammte aus Baden-Württemberg. Außerdem werden 4 eindrucksvolle Aquarelle von Johannes Steyer gezeigt, der als Zeuge Jehovas 10 Jahre Haft in den Konzentrationslagern Sachsenburg, Buchenwald, Mauthausen und dann anschließend wie Erich Frost auf dem Außenlager auf der Insel Alderney überlebte. Er hat nach seiner Befreiung die KZ-Erlebnisse, die er hatte, in einem Aquarellzyklus für die Nachwelt festgehalten. Die Bilder des gesamten Zyklus wurden viele Monate in der Gedenkstätte Buchenwald ausgestellt, sowie bei der Gedenkfeier des Landtags von Baden-Württemberg am 27. Januar 2016 in Ludwigsburg. Das Lied am Ende der heutigen Veranstaltung ist ein beredtes Zeugnis für lebende und noch kommende Generationen, diesen Teil der Geschichte nicht zu vergessen, als Warnung auch für künftige Zeiten. Denn der Nationalsozialismus wird heute von nicht wenigen heroisiert und die damit verbundenen Gräuel bewusst vergessen.
Abschließen möchte ich mit den Worten des Philosophen Karl Jaspers. Er schrieb warnend als Reflexion über den Nationalsozialismus: Was geschah, ist eine Warnung. Sie zu vergessen ist Schuld. Man soll ständig an sie erinnern. Es war möglich, dass dies geschah, und es bleibt jederzeit möglich. Nur im Wissen kann es verhindert werden. Die Veranstaltung soll dieses Wissen vor dem Vergessen bewahren. Vielen Dank für Ihre geschätzte Aufmerksamkeit. Nachdem Herr Slupina als Vertreter der Zeugen Jehovas zu uns gesprochen hat, begeben wir uns nun in die Kunst- und Museumsbibliothek der Stadt Köln. Hier wird Herr Dr. Hesse die Verfolgung der Glaubensgemeinschaft aus wissenschaftlicher Perspektive betrachten. Herr Dr. Hesse beschäftigt sich schon seit mehreren Jahrzehnten mit dieser Thematik. Dies begann mit seiner Tätigkeit in der Gedenkstätte Moringen, einem Gedenkort an der Stelle eines ehemaligen Frauenkonzentrationslagers, in dem vor allem Zeuginnen Jehovas inhaftiert waren. Meine sehr verehrten Damen und Herren, mehr als trockene Zahlen und nüchterne Daten es jemals könnten, vermögen es die Biografien von NS-Verfolgten uns zu zeigen, was es hieß, diese Zeit zu durchleiden. Anhand dieser Biografien können wir unsere Schlussfolgerungen für die Gegenwart und Zukunft ziehen. Deshalb möchte ich Ihnen etwas über Horst Schmidt erzählen. Ich möchte Ihnen vor allem auch deswegen mehr über ihn erzählen, weil sein Schicksal in vielerlei Hinsicht als beispielhaft für die NS-Verfolgung der Gruppe stehen kann, die heute im Mittelpunkt der Veranstaltung steht, nämlich die Zeugen Jehovas. Ich hatte das große Glück, vor über 20 Jahren Horst Schmidt kennenzulernen. Ich traf ihn zum ersten Mal auf einer Veranstaltung in Norddeutschland, in einer Stadt im Harz. Ich arbeitete seinerzeit in der KZ-Gedenkstätte Moringen. Moringen ist ein kleiner Ort in der Nähe von Göttingen. Dieser Ort ist zwar nicht so bekannt wie etwa Dachau, Buchenwald, Sachsenhausen oder auch Neuengamme. Nichtsdestotrotz befanden sich hier 3 Konzentrationslager. Zunächst ein sogenanntes frühes KZ, dann das erste reichsweit zuständige Frauen-KZ und ab 1940 dann noch ein KZ für männliche Jugendliche. Ich forschte seinerzeit über das Frauen-KZ in Moringen. In diesem Frauenkonzentrationslager waren die Zeuginnen Jehovas die größte Häftlingsgruppe. Ihr Anteil betrug zeitweise über 40%. Bereits 1933 war diese Religionsgemeinschaft von den Nationalsozialisten verboten worden. Gegen dieses Verbot setzten sich die Zeugen Jehovas zur Wehr, indem sie zum Beispiel Flugblätter verteilten oder ihren Verkündigungsdienst fortsetzten. Die Folge war, dass das NS-Regime sie vor allem ab 1935 verschärft verfolgte. Hunderte Zeugen Jehovas wurden daraufhin in Konzentrationslager eingeliefert. Zuerst die Männer, dann die Zeuginnen Jehovas, die die Position ihrer Glaubensbrüder übernommen hatten und ihrerseits nun den Widerstand organisierten. 1938 wurden in den KZs die Winkel mit den Farbcodes eingeführt. Die Häftlingsgruppe der Zeugen Jehovas erhielt den lila Winkel. Auch in den Nachfolgefrauenkonzentrationslagern Lichtenburg und Ravensbrück stellten die Zeuginnen Jehovas die größte Häftlingsgruppe, und zwar bis zum Kriegsausbruch 1939. Ab da änderte sich die Zusammensetzung der Häftlingsgruppen insgesamt. Auch in den Männer-KZs waren die Zeugen Jehovas übrigens keine kleine Gruppe. 1937 betrug ihr Anteil über 10%. Mit dem Kriegsausbruch wurden die männlichen Mitglieder der Zeugen Jehovas allerdings vor eine neue Gewissensprüfung gestellt, und zwar ihre Einberufung zur Wehrmacht. Dies lehnten sie überwiegend ab. Einer dieser Kriegsdienstverweigerer war Horst Schmidt. 1920 geboren, wuchs er bei seiner Tante Emmy Zeden auf. 1934 als 14-Jähriger wurde er ein Zeuge Jehovas. 1939 erhielt er den Einberufungsbefehl, dem er nicht Folge leistete und untertauchte. Regelmäßig versuchte die Gestapo, ihn in der Wohnung seiner Eltern zu verhaften. Wenn sie an der Tür klingelte, verschwand er mit einem Sprung vom Balkon nach hinten raus.
Später versteckte er sich in der über seiner elterlichen Wohnung liegenden Zimmern einer häufig abwesenden Jüdin. Da aber auch sein Adoptivvater Jude war, musste die Familie letztendlich die Wohnung wechseln. Horst Schmidt verlor dadurch seinen Schutz. Die Angst, entdeckt zu werden, wurde daraufhin sein ständiger Begleiter. Ebenso die wirtschaftliche Not, da er als Illegaler keine Lebensmittelkarten erhielt. Zeitweise trug er sogar Zeitung aus, hielt aber die damit verbundene nervliche Belastung nur wenige Monate aus. Schwierig wurde die Lage auch dadurch, dass zwei weitere Kriegsdienstverweigerer, Gerhard Liebhold und Werner Gassner, bei ihnen Unterschlupf suchten und auch fanden. Seine Mutter, Emmy Zeden, versteckte sie bei einem Glaubensbruder in seiner Gärtnerei. Am 28. Dezember 1942 wurden diese beiden jungen Männer entdeckt und verhaftet. Auch Horst Schmidt drohte verhaftet zu werden und flüchtete nach Danzig. Hier lernte er seine spätere Frau Hermine kennen. Zusammen führten sie Kurierfahrten durch, das heißt, sie verteilten illegal hergestellte Schriften. 1943 wurden auch sie beide verhaftet. In der Haft erfuhr Horst Schmidt vom Schicksal seiner beiden kriegsdienstverweigernden Glaubensbrüder. Beide waren nur wenige Monate nach der Verhaftung im April und Mai 1943 in Brandenburg-Görden hingerichtet worden. Und auch seine Mutter war verhaftet worden, weil sie geholfen hatte, die jungen Männer zu verstecken. Auch über sie erfuhr Horst Schmidt in der Haft. Zum Beispiel, dass sie am 9. Juni 1944 in Berlin-Plötzensee hingerichtet worden war. Sie war vom sogenannten Volksgerichtshof wegen Wehrkraftzersetzung zum Tode verurteilt worden. Nun stand auch ihr Sohn Horst vor dem Volksgerichtshof und auch er wurde wegen Wehrkraftzersetzung und weil er sich illegal für die Zeugen Jehovas betätigt hatte, zum Tode verurteilt. Und wie seine zuvor hingerichteten Glaubensbrüder wartete auch Horst in dem Zuchthaus Brandenburg-Görden auf seine Hinrichtung. Seine spätere Ehefrau Hermine wurde dagegen in das KZ Stutthof bei Danzig deportiert. Was Horst Schmidt in Brandenburg-Görden erlebte, schilderte er regelmäßig in Veranstaltungen, zu denen er als Zeitzeuge eingeladen wurde. Ich habe viele dieser Veranstaltungen miterlebt, zu berichten, zu erzählen, zu warnen. All das bewältigte Horst Schmidt noch im hohen Alter mit einer schier unbändigen Energie. Und er schämte sich der Tränen nicht, wenn ihn auf diesen Veranstaltungen die Emotionen, die mit diesen Reisen in die eigene Vergangenheit verbunden waren, immer wieder aufs Neue zu überwältigen drohten. Ich bewunderte Horst dafür, dass er sich diesem schmerzhaften Prozess des Erinnerns auf offener Bühne vor Publikum derartig aussetzte. In solchen Momenten wurde es im Publikum sehr still. Es konnte mit ansehen, wie sehr das Erlebte an diesem Menschen zerrte, wie er mit der Erinnerung daran, mit der Vergegenwärtigung des eigentlich Unaussprechlichen kämpfte. Noch nach über 50 Jahren. Die Authentizität dieses Augenblicks war für viele Augenzeugen mitunter ein Schock. Was aber war es, was Horst Schmidt so quälte? Was war es? Es war ein Erlebnis, das er in seiner Autobiografie schilderte. Der Zeuge Jehovas wartete, wie ich bereits erwähnte, 1944 in der Todeszelle in Berlin-Brandenburg auf seine Hinrichtung. An einem Tag passierte Folgendes, ich zitiere: Der Tod kam immer montags. So gegen 10 Uhr fing er an der gegenüberliegenden Zellenreihe an. Ich stellte ihn mir vor, wie er da kam, in der Person des Wachtmeisters mit seiner grünen Jacke und den silbernen Knöpfen und der schwarzen Hose. Eine Schirmmütze hatte er auf, und wenn er Gamaschenstiefel anhatte, klangen seine Schritte ganz schauerlich auf dem Steinboden. In der Hand hatte er einen Schlüsselbund und einen Zettel, auf dem die Namen derer standen, die er sich holen wollte. So ging er den Stationsgang hinunter und ganz still wurde es, denn jeder wollte hören, wo er eine Tür aufschloss und wie viele er holte. Und dann kam er auf unserer Seite zurück
Und je näher er unserer Tür kam, umso beklemmender wurde es. Blieb er stehen oder ging er vorüber? Er ging vorüber und für eine Woche war uns das Leben gegeben. Aber die Ruhe auf der Station blieb, als ob jeder an die dachte, die nun nicht mehr waren. Ab und zu wurde ein Name gerufen, und wenn keine Antwort kam, dann wusste der Betreffende, dass sein Freund nicht mehr am Leben war. Wie viele Türen hatte der Tod dieses Mal aufgeschlossen? So genau wusste man es nie. Waren es 2, 3 oder 4? Aber einmal musste der Tod sich verrechnet haben. Er kam mitten in der Woche. Ich war ganz erschrocken, denn damit hatte doch keiner gerechnet. Er hatte Helfershelfer mitgebracht und es entstand ein fürchterlicher Lärm auf dem Gang. Er fing auf der anderen Seite an, wie immer. Nun wurden die Türen auf und zugeschlagen und die Schlüssel rasselten und klapperten. Der Tod ging den ganzen Gang hinunter, man glaubte, dass jede Tür aufgemacht wurde und dass alle Insassen herausgeholt wurden. Man hörte die schlurfenden Schritte des Gefangenen und die festen Schritte des Wachtpersonals. Wir standen an der Tür und lauschten. Jetzt kam der Tod auf unserer Seite zurück. Die Schritte kamen näher und dann blieb er an unserer Tür stehen. Wir torkelten zurück zum Fenster, wir durften ja nicht an der Tür stehen. Aber da stand im Türrahmen schon der Tod mit seinem weißen Zettel und er las den Namen des Franzosen vor, dessen Namen ihm wohl Schwierigkeiten bereitete, der nun heraustreten musste, der seine Brille abgeben musste und ein Helfershelfer schien ihn dann zum Ausgang zu bringen. Wieder schaute er auf seinen Zettel und auch der Pole stand auf. Er musste auch hinaus und wurde nach vorne gebracht. Dann schaute er mich an. Was habe ich in diesem Augenblick gedacht? Habe ich was gesagt oder getan? Nichts weiß ich. Ich sehe nur, wie die Türe wieder zugeht und der Tod an mir vorüber und weitergeht. 28 Männer wurden an diesem Tag im April 1945 hingerichtet. So viel wie noch nie. Warum? Weil es der Geburtstag Adolf Hitlers war. Horst Schmidt überlebte. Seine Ehefrau Hermine überlebte. Dass er überlebt hatte, dass der Tod an ihm vorübergegangen war und stattdessen so viele andere ermordet wurden, quälte ihn sein ganzes Leben. Es war aber auch der Grund, weshalb er bis ins hohe Alter immer wieder aufs Neue hierüber berichtete, Zeugnis ablegte. Über 5 Jahrzehnte nach der Hinrichtung seiner Mutter übrigens erreichte ihn ihr Abschiedsbrief. Er war in einem Archiv aufbewahrt worden. Vor der Hinrichtung wurde den Verurteilten erlaubt, einen Abschiedsbrief zu verfassen. Gerade die Abschiedsbriefe der hingerichteten Kriegsdienstverweigerer gehören zu den besonders eindrücklichen und sehr persönlichen Äußerungen und sind zugleich historische Dokumente ihrer widerständigen Haltung. In der unmittelbaren Gegenwart des nahen Todes verfasst, zählen sie zu den menschlich anrührendsten und ergreifendsten Zeugnissen, die aus der NS-Zeit überliefert sind. Ich zitiere aus dem Abschiedsbrief seiner Mutter. Mein lieber Bub, leider habe ich so lange nichts mehr von dir gehört. 7 Monate habe ich auf mein Gnadengesuch gewartet. Da es nun Gottes Wunsch ist, will ich den Weg gehen, so wie in Jesus Christus ging. Sei nicht traurig, mein Jungchen, wir werden uns bald wiedersehen. 1000 Grüße und Küsse von dieser Erde, deine Mutti. Heute ist die Straße, die auf die Hinrichtungsstätte in Berlin-Plötzensee zuführt, in Berlin Emmy-Zeden benannt worden. Außerdem wurde für Horst Schmidt und seine Eltern 2012 in Berlin-Spandau Stolpersteine verlegt. 2 Jahre zuvor war Horst Schmidt im Alter von 89 Jahren am 19. April 2010 in Mölln gestorben. Insgesamt waren in Deutschland ca. 10.700 Zeugen Jehovas von Verfolgungsmaßnahmen betroffen. Über 8.800 wurden inhaftiert, 2.800 davon in Konzentrationslagern, unter ihnen nahezu 1.000 Frauen. Circa 950 deutsche Zeugen Jehovas wurden ermordet, darunter ca. 300 Kriegsdienstverweigerer. In der Nachkriegszeit war insbesondere die Erinnerung an diese Kriegsdienstverweigerer und ihr Schicksal in der NS-Zeit noch so präsent,
dass diese in die Diskussionen um das Grundgesetz mit einfloss. Der spätere Artikel 4 Absatz 3 des Grundgesetzes, niemand darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden, wurde von der Sozialdemokratischen Partei Deutschlands am 30. November 1948 in der 26. Sitzung des Grundsatzausschusses eingebracht. Aber schon zuvor war in den Verhandlungen dieses Ausschusses das Thema behandelt worden. Hier erklärte der Abgeordnete der Sozialdemokratischen Partei Deutschlands wunderlich auf die Frage, ob es ein Recht auf Kriegsdienstverweigerung geben sollte, ich zitiere, ich persönlich bin Anhänger der individuellen Kriegsdienstverweigerung, das will ich ganz offen sagen. Ich habe miterlebt, wie man die ernsten Bibelforscher im Dritten Reich behandelt hat, wie man die Leute reihenweise erschossen hat und mit welcher Tapferkeit die Leute für ihre Glaubensüberzeugung gestorben sind. Somit wurde schon sehr frühzeitig die Idee eines im Grundgesetz zu verankernden Rechts auf Kriegsdienstverweigerung mit der NS-Verfolgung der Zeugen Jehovas als Kriegsdienstverweigerer verknüpft und begründet. Deshalb möchte ich auch mit einem Bericht des Stuttgarter Stadtpfarrers Rudolf Dauer über einen Kriegsdienstverweigerer enden. Er hatte Anfang 1942 mehrfach den Zeugen Jehovas Gustav Stange in der Haft besucht. Gustav Stange war ein einfacher Schuhmacher aus Stammheim. Er wurde am 20. Februar 1942 hingerichtet. Das Verhalten Stanges nötigte dem Stadtpfarrer so viel Respekt ab, dass er noch am Tag der Hinrichtung einen Brief an die Witwe Stanges verfasste, in dem er ihr schrieb, dass er zwar die Ansichten ihres Mannes nicht gänzlich teile, sich ihm dennoch im tiefsten Innern verbunden fühle. Des Weiteren schrieb er der Witwe von einer Begebenheit in der Kriegsgerichtsverhandlung. In der Verhandlung habe einer der Ankläger ihren Ehemann gefragt, was würde denn, wenn es alle Menschen so machen wie sie? Darauf habe Gustav Stange geantwortet, dann wäre der Krieg gleich zu Ende. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Die Verfolgung der Zeuginnen und Zeugen Jehovas, Herr Dr. Hess hat das bildhaft beschrieben, beeinflusst durch unser Grundgesetz bis heute unser aller Leben. Auch das der jungen Menschen in unserem Land. Für den Landtag von Baden-Württemberg war es von Anfang an wichtig, dass sich auch jüngere Menschen aktiv an der Gestaltung dieses Gedenktages beteiligen. Dieses Jahr werden Mara und Finn Kemper aus Ditzing zusammen mit der Überlebenden Simone Arnold Liebster verdeutlichen, was es bedeutete, in der Zeit des Nationalsozialismus eine Jugendliche zu sein. Hallo ihr beiden. Hallo. Schön, dass ihr da seid. Herzlich willkommen. Ja, wir freuen uns jetzt zu sein. Super, wir freuen uns, dass ihr dieses tolle Projekt macht. Ich bin gespannt, ob wir euch dabei helfen können. Kommt mit rein. Wir haben noch Bücher und anderes Material zum Thema gesagt. Wir haben hier eine Sammlung und jetzt haben wir mal einige zusammengelegt, in denen es um Jehovas Zeugen geht. Und ganz viele dieser Menschen, die damals eigentlich ganz mutig gegen den Nationalsozialismus Widerstand geleistet haben, die verfolgt wurden, junge Menschen, alte Menschen, von Zeugen Jehovas auch über die Verbrechen des Nationalsozialismus damals schon gesprochen wurde. Also die haben das bekannt gemacht. Die Simone war ja so in deinem Alter noch. Ja. Bei dem Erziehungsheim kam ja, dass die mit 14 entweder ins Gefängnis oder ins Konzentrationslager kamen oder eben als Dienstmädchen gearbeitet haben. Das heißt, sie waren dann mit 14 quasi schon erwachsen. Das finde ich auch irgendwie eine komische Vorstellung. Ja, weil ich bin gerade 14. Ja. Mensch, berührt euch das dann, wenn ihr das hört? Ja, es ist einfach komisch, der Gedanke, dass Kinder halt damals schon in dem Alter dann halt was durchmachen mussten. Aber es gibt mehrere Punkte, warum eben die Geschichte der Zeugen Jehovas in dieser Zeit so besonders ist. Ja, zum Beispiel hatten die Zeugen Jehovas die Möglichkeit, ein Dokument zu unterschreiben, womit sie sofort freigekommen wären. Ja. In dem Dokument hätten sie aber ihren Glauben abgeschworen und das wollten sie natürlich nicht.
Ja, was ich auch interessant fand, dass in der Zeit die Zahl von Zeugen Jehovas ja eher zugenommen hat und nicht weniger geworden ist. Diskriminiert worden sowieso, aber dass sie vielleicht verhaftet wurden, dass sie drangsaliert wurden. Schnell dazu über, dass Menschen auf der einen Seite schlecht gemacht werden, aber dann vielleicht sogar Gewalt ausgeübt wird. Ich bin die Mara. Ich bin der Finn. Und wir beide sind junge Zeugen Jehovas. Wir dürfen ein Filmprojekt darüber drehen, was unseren Brüdern und Schwestern in der NS-Zeit passiert ist. Jehovas Zeugen wurden unter dem Naziregime verfolgt, da sie zum einen den Wehrdienst verweigert haben. Außerdem sind für Zeugen Jehovas alle Menschen gleich. Deswegen haben wir auch den Rassismus abgelehnt. Und sie haben anderen geholfen, die auch verfolgt wurden. Außerdem haben wir uns trotzdem versammelt und anderen von der Bibel und unserem Glauben erzählt. Wir haben uns mit dem Beispiel der Zeitzeugin Simone Arnold-Liebster beschäftigt. Sie ist im Jahr 1930 im Elsass geboren und aufgewachsen. Sie hat ein Buch über ihr Leben geschrieben, welches wir gelesen haben, und wir durften sie sogar interviewen. Wir haben uns wirklich sehr gefreut, sie kennenzulernen. Sie ist vor kurzem 90 Jahre alt geworden und lebt jetzt in Frankreich. Während Jehovas Zeugen in Deutschland seit 1933 grausam verfolgt wurden, konnten sie in Frankreich ihren Glauben noch frei ausüben. Mit dem Beginn des Zweiten Weltkriegs änderte sich alles. Als die Deutschen 1940 im Elsass einmarschierten, wo Simone und ihre Familie lebten, begann auch dort der Naziterror. Bald wurden auch dort Jehovas Zeugen von den Nazis verfolgt. Simons Vater wurde am 4. September 1941 von der Gestapo direkt in seinem Arbeitsplatz verhaftet. Damit begann die Verfolgung ihrer Familie. Was ist denn eigentlich deiner Familie oder dem Naziregime passiert? Naja, Vater wurde an dem Tag, wo er verhaftet wurde, kam er im Gefängnis und man hat nichts mehr von ihm gehört. Also das war im September. Der erste Brief ist erst das folgende Jahr im April angekommen. Während dieser Zeit war er im Gefängnis in Mühlhausen und eines Tages ist er verschwunden nach dem elsässischen Konzentrationslager, die Deutschen sofort aufgemacht hatten, als sie über die Grenze kamen. Das allererste, was sie gemacht haben, ist ein Lager. Das heißt Schirmeck. Und von dort ist mein Vater dann nach Dachau gekommen. Also von Schirmeck hat er gar nicht schreiben können. Mit dem ersten Brief kam dann von Dachau. Anträglich kam er dann nach Mauthausen, schrecklichen Lager. Ja, das war also 41 bis 45. In der Schule erlebte Simone selbst das Naziregime. Aber da habe ich mitbekommen, dass der NS-Staat eine Diktatur ist. Das heißt, keine Frage stellen, nur gehorchen, alles war durchseucht durch Nazi-Theorie. Simone lehnte das nationalsozialistische Gedankengut ab. Sie steht hinter ihren religiösen Überzeugungen. Für Simone ist ihr Gewissen entscheidend. Schon als 6-Jährige hat sie von ihrem Vater gelernt, was es bedeutet, ein Gewissen zu haben. Also fragte ich eines Tages Papa, was ist ein Gewissen? Es ist eine Stimme im Inneren, die dir sagt, ob etwas gut oder böse ist. In all den schwierigen Situationen, die Simone später erlebt, ist es immer ihr eigenes Gewissen, das ihr Orientierung gibt. Mein Führer konnte kein Mensch sein. Und kein Mensch konnte mir sagen, was ich mit meiner Moral tun soll. Und deshalb habe ich sofort verweigert, irgendwas mit dem System was zu tun. Sofort. Da brauchte ich nicht jemanden, der mir was sagte. Meine Eltern haben mir nie gesagt, das kannst du nicht tun. Das kam nicht in Frage. Wir haben Prinzipien, wir haben Gesetze von der Bibel studiert, gekannt und dann standen wir jeder einzelnen Zeugen Jehovas mit seinem eigenen Gewissen vor der Frage, wird er
das befolgen oder nachgeben? Das war die Frage die ganze Zeit. Simone verweigert jeden Tag den sogenannten deutschen Gruß Heil Hitler. Der Schuldirektor stellt sie vor der ganzen Klasse bloß. Er will sie zum Hitlergruß zwingen und droht ihr mit dem Rauswurf aus der Schule. Aber sie gibt nicht nach. Ich habe gezittert wie ein Blatt. Dann hat er ein Papier auf den Pult gelegt und hat gesagt, das sind deine Entlassungspapiere, aber du spielst jetzt deine Zukunft. Je nachdem, was du jetzt tun wirst, kannst du nicht vorwärts gehen, nirgends reingehen, in keine Schule, keine Ausbildung, wenn du nicht grüßt. Ich konnte nicht mehr denken, die ganze Klasse, Heil, Heil, dreimal. Ich bin rausgesprungen. Und als ich draußen ankam, war ich so glücklich. Solch eine Freude in mir kann ich überhaupt nicht beschreiben. Die ist noch in meinem Herz. Dass ich diese schlimme Woche überstanden habe, ohne nachzugeben. Treu meiner Widmung, die ich Gott gegenüber gemacht habe, geblieben bin. Aber es hieß, in die Volksschule zurückgehen. In der Volksschule geht die Verfolgung weiter. Simone weigert sich auch hier, Nazi-Rituale mitzumachen oder Materialien für den Krieg zu sammeln. Sie wird von ihrem Lehrer brutal zu Boden geschlagen. Schließlich kommt sie vor einen Richter. Er stellt sie vor die Wahl: Hitlergruß oder Erziehungsanstalt. 1943 kamst du mit 12 Jahren in eine Erziehungsanstalt. Mich würde interessieren, was du da alles erlebt hast. 38 Mädels. Die durften nie miteinander reden. Nirgends. Nicht an der Arbeit, nicht an der Schule, nicht am Tisch, nicht am Bett, nirgends. Die Strafe war schlimm. Kind, das gesprochen hat, wurde ganz starke Hiebe auf die Hände kriegen und Essenentzug. So viele Hiebe, so viele Abend ohne Essen. Kein Buch, kein Lesen, keinen Austausch, keine Briefe. Es hatte nichts mit allgemeinem Leben zu tun, gar nichts. Wenn der Krieg noch länger gedauert hätte, wärst du noch länger in der Erziehungsanstalt geblieben. Wie lange wäre das denn gewesen? Wenn der Krieg nicht geändert, also der Schluss nicht gekommen wäre, wäre ich ins Lager gekommen. Mit 14 Jahren musste ich raustreten aus dem Haus, eventuell mit 15 höchstens. Das wurde mir gesagt. Ich kam noch einmal vor Gericht, als ich in Konstanz war, um zu sehen, ob ich mich geändert habe. Und man hat mir gesagt, alle Türen geschlossen, nur das Lager ist offen. Auch andere Zeugen Jehovas wurden im Nationalsozialismus verfolgt. Weißt du eigentlich, was ihren Kindern passiert ist? Nach dem Krieg habe ich natürlich mit Kindern, die von Zeugen Jehovas meistens bei Nazi-Familien untergebracht wurden oder bei ihrer eigenen Familie, wenn die Nazis waren. Insgesamt hat der Nazistaat etwa 600 Kinder von Zeugen Jehovas ihren Eltern weggenommen. An diese schlimme Zeit mussten diese Kinder und ihre Eltern später immer wieder denken. Viele Zeugen Jehovas wurden vom Nazistaat hingerichtet, weil sie den Kriegsdienst verweigerten. Jehovas Zeugen haben den Kriegsdienst unter Hitler verweigert. Warum haben sie das eigentlich gemacht? In den 10 Geboten kann ein jeder Katholik oder Protestant lesen: Du sollst nicht töten. Was macht man denn eigentlich im Krieg? Die konsequente Haltung der Zeugen Jehovas beeindruckte Simons späteren Mann Max Liebster.
der aus einer strenggläubigen jüdischen Familie aus dem Odenwald stammte. Als er dann als Jude verhaftet wurde, in 1939, war er im Zug, ein gefangener Zug, mit einem Zeugen Jehovas gefesselt. Und hat erfahren, dass der betreffende Mann den Kriegsdienst verweigert hatte. Und dann hat er herausgefunden, dass es die Liebe seines Mitmenschen und das Gehorsam zu Gottes Gebot, du sollst nicht töten, wenn diese zwei Sachen zusammenkommen, dann gibt es die Kraft und den Mut, einem Menschen den Kriegsdienst zu verweigern. Auch ein enger Freund von Simon, Marcel Sutter, wurde wegen Kriegsdienstverweigerung hingerichtet. Und das habe ich mit meinen eigenen Augen gesehen, als ein junger Mann die Bibel studierte, Zeugen Jehovas wurde, verweigert hat, 23 Jahre alt und zum Tode verurteilt. Brief von Marcel Sutter aus der Haftanstalt Torgau, November 1943. Meine lieben Eltern und Schwestern, wenn ihr diesen Brief erhaltet, werde ich nicht mehr am Leben sein. Nur ein paar Stunden trennen mich noch vom Tod. Ich bitte euch, stark und mutig zu sein, weint nicht, denn ich habe gesiegt. Ich habe den Lauf vollendet und den Glauben bewahrt. Möge mir Jehova Gott bis zum Ende helfen. Nur eine kurze Zeitspanne trennt uns noch von dem Königreich unseres Herrn Jesus Christus. Bald werden wir einander wiedersehen, in einer besseren Welt des Friedens und der Gerechtigkeit. Ich möchte Jehova meine letzten Stunden weihen. Und so will ich diesen Brief abschließen und euch Lebewohl sagen, bis wir uns bald wiedersehen. Gepriesen sei unser Gott Jehova. Mit herzlichen Grüßen und Küssen, euer lieber Sohn und Bruder, Marcel. Das ist einer von vielen Abschiedsbriefen von zum Tode verurteilten Zeugen Jehovas. Etwa 300 Zeugen Jehovas wurden von dem deutschen Staat wegen Kriegsdienstverweigerung hingerichtet. Seine Mitmenschen zu töten, kam für Marcel nicht in Frage. Für Simon machte das einen Christen aus. Ein Christ, der liest die Bibel und sagt, das ist für mich. Und nicht, das ist zu schwer, das kann ich nicht. Mit Gottvertrauen kann der Mensch alles überwinden. Die Bewegung ist, alle die Liebe, die wir in der Bibel finden, umzusetzen in Taten. Und man kann den Mitmenschen nicht lieben, wenn man ihn tötet. Das kommt nicht in Frage. Jehovas Zeugen waren in der Nazizeit ja nicht die einzigsten, die in Konzentrationslager kamen. Weißt du, wie sie sich anderen Häftlingen gegenüber verhalten haben? Ja, das kann ich vielleicht besser erzählen im Namen von meinem Mann. Max wurde als Jude im Lager eingeführt. Und im zweiten Lager, Arbeitslager, kam er in eine Baracke, wo viele Zeugen Jehovas waren. Die Zeugen, die da waren, haben solch eine Atmosphäre gegründet, dass sogar alle anderen beruhigt waren. Und das war bekannt. Wo Zeugen Jehovas war, war Frieden. Das hat Max während den fürchterlichen 5 Jahren, die er im Lager verbracht hat, Kraft gegeben. Und dann durch die schwere Arbeit kam er dem Tode nahe. Und da gab es einen Zeugen Jehovas, der Kaninchen fütterte für die SS, für die Soldaten. Und der hat Kaninchenfutter geschmuggelt und hat es Max gegeben. So rettete er Max das Leben. Dieser Zeuge Jehovas war Willi Johe aus Karlsruhe. Max überlebte die Konzentrationslager Sachsenhausen, Neuengamme, Auschwitz und Buchenwald. Er wurde noch in Buchenwald ein Zeuge Jehovas. Simon und Max haben 1956 geheiratet.
Max ist im Jahr 2008 gestorben. Seit vielen Jahren erinnert Simone als Zeitzeugin an die Verfolgung im Nationalsozialismus. Sie spricht viel vor Schulklassen in der ganzen Welt und sie setzt sich für Menschenrechte und Religionsfreiheit ein. Religionsfreiheit ist ein Gottesgeschenk. Bis heute steht Simone unerschütterlich zu ihren christlichen Werten. Ihre Kraft zum Widerstand und ihr innerer Frieden kommen aus der Bibel. Ein glückliches Leben hängt davon ab, wie wir das umsetzen, weil sie Friede, Respekt, Liebe bringt und allen Menschen gegenüber, sogar Feinden gegenüber. Ein Zeugen wird nie gegen jemanden auftreten. Nie. Nicht in Wort, nicht in Taten. Nie. Weil die Bibel ihm sagt, dass nur einer der Richter ist. Der ist im Himmel, nicht auf Erde. Schuldlos im Kerker der Freiheit beraubt, spottend erheben die Feinde das Haupt. Sie möchten uns gerne regieren, sie möchten uns gerne regieren. Wir hören an jedem Ort nur unseres Königs Kommandowort. Nur er kann doch sicher uns führen, nur er kann doch sicher uns führen. Zeugen Jehovas unverzagt, ist heiß auch das Ringen, tobt wild die Schlacht, sind hart auch die Bande, die Fesseln schwer, doch mächtig der Arm, der euch decket. Zeugen Jehovas im Feindesland und fern von der Heimat, vom Liebsten verbannt, hebt auf eure Blicke zu dem des Hand. Für euch ist schon ausgestreckt. Liebe Gäste, danke, dass Sie dabei waren. Der Tag hat gezeigt, Gedenken ist zeitlos und wichtig. Ich danke allen Beteiligten, die es virtuell möglich gemacht haben. Den Menschen hinter den Kulissen, die den Tag vorbereitet und umgesetzt haben. Den Musikerinnen und Musikern, Aaron Weiß am Klavier, Anna-Maria Tessay an der Violine, Marco Tessay am Kontrabass sowie dem Chor. Ich danke Herrn Dr. Hesse und Herrn Slupina für ihre Ansprachen. Vielen Dank auch Mara und Finn Kemper für ihre Auseinandersetzung mit der Geschichte von Simone Arnold Liebster. Sie alle haben uns vor Augen geführt, Gedenken an das, was war, muss immer auch ein Nachdenken sein über das, was ist und kommt. Lehren für Gegenwart und Zukunft sind der Kern von Erinnerung. Danke, dass Sie dabei waren.